hast mein Kopf für den richtigen Blick. Mit dir an der Seiten hab ich das Glück. So klingt bayerischer Folk von der Gruppe Gschwerdl. Englische Texte kommen ihnen nicht über die Lippen, auch wenn Folk ursprünglich aus dem angelsächsischen Raum stammt. Das ist meine Muttersprache. Ich kann mich am besten in meiner Muttersprache ausdrücken. Außerdem klingt mein Englisch dermaßen bayerisch, Slang, da lachen die ganzen Engländer uns komplett aus. Na, bayerisch ist am besten, wie wir uns ausdrücken können. Da geht's genauso raus, wie wir's meinen. Cajon, Conga, Perkussion, Geige, gelegentlich eine Flöte oder eine Mandoline und zwei Gitarren. Mit diesen Instrumenten schaffen die vier von Gschwerdl eine gelöste, entspannte Stimmung, ganz ohne Strom für Verstärker. Und wir wollen jetzt auch vermehrt Straßenmusik machen. Also leider darf man in München das nicht machen, wegen Percussion ist zu laut. Aber es gibt ja noch andere Städte, wo wir hier wollen. Und das Straßenpublikum ist das ehrlichste von alle. Weil die gehen einfach weiter, wenn's dir nicht gefällt. Und das ist auch ein guter Test für einen, gefällt's die Leute. Gerade mit eigenen Nummern ist ja immer anders. Die Leute wollen ja immer Humtata, Tralala, das sind wir nicht. Wir sind sicher keine Stimmungsband. Wir sind Liedermacher. Willi Lettmeier ist in Pfaffenhofen geboren. In den Ferien war er oft und gern zu Besuch in dem Dorf, von dem seine Mutter stammt. Ein Lied erzählt, wie er sich als Kind mit einer alten Frau am Dorfrand angefreundet hatte. Sie war vor dem Krieg geflüchtet und wurde dort vom Dorf mit Nahrung versorgt. Mitmenschlichkeit, das ist die wichtigste Botschaft von Gschwerdl. Mitgefühl, das geht grad ziemlich unter. Und lauter Wahnsinnige, die am Ruder stehen, diese ganzen Verschwörungstheoretiker, dagegen sind wir. Und das, wenn man das als politisch nennen will, da sind wir natürlich auch politisch, aber keiner Partei zugehörig, sondern des Menschen zugehörig, aller Menschen auf der ganzen Welt. Das Konzert im Haus der Begegnung fand am letzten Tag des Kultursommers in Pfaffenhofen statt. Von Kometen, die uns meinen erschlagen, von Propheten, die keine Lösung haben, von Himmel, der uns herunterfällt. Von Verschwörern, die uns alle plagen, nur die Wahrheit möchten sie uns sagen. Der Wahnsinn kriecht ganz langsam in das Land.